Willkommen meine Freunde des gepflegten Ego-Shooter Schießsports. Wir melden uns aus der Sendezentrale des Black Ops 3 Hauptquartiers. Heute präsentieren wir ihnen ein Juke-Duell. Die Protagonisten die dieses Duell ausgetragen haben waren Kevin a.k.a. Sheperfeuer. Noir a.k.a. Destroyer vom Praise Clan. Ort des Geschehens Fringe Nightfall. Spielmodus Herrschaft. Wir schauen im Hauptbild auf das Gameplay von Sheperfeuer, auf dem kleineren Bild auf das Gameplay von Praise Destroyer. Viel Spaß beim Juke-Duell zwischen Sheperfeuer und Praise Destroyer. Wow, das heimt sich. Rap-Alarm. Sheperfeuer und Praise Destroyer zahlen Manuel Neuer, die Kraftfahrzeugsteuer. Der Typ stand auf meinem Platz. Der Luki, so wie du jeden Tag, oder was? Ich denke, das ist die Herrschaft. Stimmt. A-U-E-K, das ist ein Angriff. A-U-E-K, das ist ein Angriff. Wir haben einen K-Mod. Alle auf diverse Position halten nicht, der Feind hat A-U-S. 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 Verstärktes Geschütze kann eingesetzt werden. A-U-S. A-U-S. Lass die C haben, lass die C haben. Nicht A nehmen, nicht A nehmen. Das ist der Rang in T-Mail, jetzt geh ich einfach auf drauf. Von Ad-Hoffels. Ich bin jetzt auf der Auge. Scheiß T-Mail, Alter. Freaking Rang, ich bin jetzt dran, um zu gehen. Was nächst Auge? Knall. Oh, ich hätte die Hüte wieder stehen, oder? Ich hab auch. Ich hab auch. Ich bin jetzt auf der Auge. Ich stehe bei 16.0. Ich hab ihn jetzt nicht gesehen, dass wir von den Spanien wieder flau licht, das ist ja gerne. Ich hab ihn nicht gesehen, wie er das blau licht wird. Ich hab ihn nicht gesehen, wie er das blau licht wird. gibt mir mein asporn bitte Lass mir den, lass mir den. Boah, dein hecklisch war kaputt, ich war nicht so. Alter Scheppi, Mann. Guck mal wie wir stehen, Bruder. Und da kämen wir auch voll zu low. Oh mein Gott, okay. Let's go, Digga, let's go. Let's go, let's go. Okay, komm. Oh Mann, oh Mann. Oh Gott, hey. Let's go, let's go. Let's go. Der Typ ist gefährlich. Nein, ich war nicht dort, Digga. Der Typ ist falsch. Geht mal bei A weg, Mensch. Oh Gott. Hier. Ja. Ja, hab auch noch einen. Oh, okay. Okay, gut. Lass den, lass den. Danke. Hast du? Hab sie. Ich bringe zwei vor. Warte, ganz kurz los. Ich brauche doch mal eine Wehe. Ein vor. Ja, ich hab auch ne klar. Let's go! Ich geh auf ganz farb. Ich hab auch einen Orbi. Ich hab wieder einen Orbi. Schöpchen, man, das blauen ist, Digga. Bestes Gameplay ohne Witz. Wir verlieren Schaden. Wunderbar. Hm. Nein, Digga. Nein, ich werde gesniped. Okay, komm, aber trotzdem. Egal. Verlassen. Nein. Pfff. Pfff. Oh. Oh mein Gott. Ich hab nur den Zweifertot kassiert, Mann. Fuck. Pfff. Digga, schicken wir. Das ist so eine Hände, Bruder. Alter. Oh. їх Vielen Dank.